Vielen Dank für die Worte, die auch für mich auch eine Rolle spielen, wo man immer wieder für sich was mitnimmt und auch darüber die Gedanken macht, wie man die Zeit einwendet für den Herrn. Wir werden jetzt noch ein Lied von unserem Chor hören und danach bereitet sich Jugend Jungschau für ein Gedicht vor. Ist vorbei und wir haben uns gefreut auf schöne sonnige Tage. An richtig heißen Tagen ist es ein Wohlgenuss, wenn ein Regenschauer Abkühlung bringt. Dann atmen Menschen und Tiere auf und die Pflanzen blühen auf. Wo kein Wasser mehr da ist, sterben Menschen, Tiere, Pflanzen und Landschaft. Die Erde wird zur Wüste. Deshalb lasst uns Gott danken für das Geschenk, das Wasser. Sei gepriesen, Gott, für das Wasser, das unsere Erde umgibt und belebt. Sei gepriesen, Gott, für die klaren Quellen, die sprudelnden Becher, die mächtigen Ströme und die weiten Meere. Sei gepriesen, Gott, für Brunnen und für alle Getränke und Speisen. Sei gepriesen, Gott, für das Wunder der Schneeflocken und für das Wasser, das unsere Wohnungen reinigt und unsere Gärten und Felder zur Blüte und Frucht bringt. Wer Durst hat, weiß die Köstlichkeit des Wassers zu schätzen, als Geschenk, das wir mit offenen Händen empfangen dürfen. Das Wasser, das ich ihm gebe, wird in ihm zur sprudelnden Quelle werden, deren Wasser ewiges Leben schenkt. Johannes 4. Herr, ich will sein wie das Wasser. Das Wasser, das sich in den Flüssen bewegt, durch den Urwald fließt, die Felder befruchtet, überall Leben bringt. Herr, ich will sein wie das Wasser, das jeden Schmutz abwischt und jedem Menschen neue Hoffnung gibt, der Heil und Auferstehung sucht. Herr, ich will sein wie das Wasser, das der Richtung folgt, die Gott uns wies, um in der Welt deinen Auftrag zu erfüllen, den Menschen zu helfen, mehr Mensch zu sein.
Herr, ich will sein wie das Wasser, das unsere Familie zusammenführt, die Herzen der Menschen vereinigt, damit wir gemeinsam Freud und Leid teilen. Herr, ich will sein wie das Wasser, das die vielen Boote trägt, mit den Menschen und ihren Lasten, um die Fahrt durchs Leben zu erleichtern. Herr, ich will sein wie das Wasser, das in Verbindung mit allen Meeren steht und uns lehrt, alle Menschen anzunehmen, als Brüder und Schwestern, als Kinder desselben Vaters. Wir werden jetzt ein Lied von der Familie Fair hören und danach haben wir ein Gedicht für unsere Kinder von der Schwester Dina. Sonne, Mond und Sterne, Wellen, Meer und Sand sind Zeugen seiner Herrlichkeit, seiner Schöpferhand. Jeder kleine Kieselstein, jeder Tropfen Tau preist Gottes Größe und Macht. Lasst uns loben unseren Gott und Vater. Lasst uns preisen und anbeten den Herrn. Seine Liebe endet nie, jetzt und ewig währet sie. Lasst uns preisen und Lob singen dem Herrn. Vögel, Bäume, Blumen, Himmel, Erde, Land sind Zeugen seiner Herrlichkeit, seiner Schöpferhand. Jeder Regentropfen, jedes Schneekristall preist Gottes Größe und Macht. Lasst uns loben unseren Gott und Vater. Lasst uns preisen und anbeten den Herrn. Seine Liebe endet nie, jetzt und ewig währet sie. Lasst uns preisen und Lob singen dem Herrn. Wir als seine Kinder wissen uns geliebt, sind sicher, dass er an uns denkt, unsere Schuld vergibt. Er kennt uns mit Namen, weiß, wie es uns geht. Treu und gerecht ist der Herr. Lasst uns loben unseren Gott und Vater. Lasst uns preisen und anbeten den Herrn. Seine Liebe endet nie, jetzt und ewig währet sie. Lasst uns preisen und Lob singen dem Herrn. Lasst uns loben unseren Gott und Vater. Lasst uns preisen und anbeten den Herrn. Seine Liebe endet nie, jetzt und ewig währet sie. Lasst uns preisen und Lob singen dem Herrn. Kinder, seid ihr alle wach? Ich will mir für euch ein Gedicht auflesen, aber ihr müsst mir bei dem Lesen helfen, ja? Da, wo bleib ich stehen, müsst ihr ein richtig passendes Wort auch sagen. Auf den schönen Sommerwiese kannst die Sonne du genießen und im grünen Gras entdecken Käfer, Raupen, Fliegen. Was für Wort kommt da? Schnecken, immer laut sagen alle, ja? Die hier schleppen schwere Lasten, unermüdlich ohne Rasten, denn die Ameisen, du weißt, sind bekannt für ihren Fleiß. Habt ihr verstanden überhaupt, was sollt ihr machen? Jetzt weiter mal. Flattet sorglos hin und her in dem bunten Blumenmeer,
Dieses hübsche kleine Ding, es ist ein süßer, ja, ein bisschen lauter, ja. Sie ist grün und schrecklich fett, doch anstatt eine Diät frisst sie weiter Blatt für Blatt. Diese wird nicht satt. Mit vergnügten lauten Summen fliegt von Blume sie zu Blume, sammelt süße Honig ein. Das kann nur die Biene sein. Jedes Tierchen, noch so klein, könnte ohne Gott nicht sein. Und die Bibel sagt ganz klar, Gott schuf alles wunderbar. Immer schön, die Kinder zu hören, wenn sie mitarbeiten. Als Erwachsenen denkt man sich so bei zweimal, was kommt jetzt? Und die Kinder wissen dann ein bisschen mehr wie die Erwachsenen. Das ist schön zu hören. Wir hören jetzt noch ein Lied jetzt von unserer Victoria. Die Victoria ist da. Du darfst jetzt ein Lied vortragen und es bereitet sich unser Bruder William für sein Gedicht vor. Für diesen guten Morgen, danke für diesen neuen Tag. Danke, dass ich all meine Sorgen auf dich werfen mag. Danke für alle guten Freunde, danke, o Hilfe, lieber Mann. Danke, dass auf den größten Feinde ich verzeihen kann. Danke, dein Halt kennt keine Schranken. Danke, ich halt mich fest daran. Danke, oh Herr, ich will dir danken, dass ich danken kann. Danke für meine Arbeitsstelle, danke, ach hier mein lieber Mann. Danke, wenn auf den größten Feinde ich verzeihen kann.